Mein Name ist Bailey und das ist mein junger Ethan. Genießt du die sanfte Riese, mein Freund? Lauf! Das wird nicht gerade leichter. Das wird nicht gerade leichter. Das ist CJ, unser tollster Neuzugang im Rudel. Hundi, Hundi, Hundi. Der Becher ist doch leer. Ich liebe Frühstück mit unserer Enkeltochter. Ging mir genauso, vor allem weil immer Specker fiel. Warum nimmt ihre Mutter und CJ weg? Meld dich hin und wieder, okay? Ich wollte dem Auto hinterher, aber ich hatte einfach nicht die Kraft. Bailey, Bailey, Bailey. Wenn du nächstes Mal wiederkommst, kümmere dich um CJ. Sie braucht dich so, wie ich dich gebraucht habe. Und dann passierte es. Ich war wieder ein Welpe und CJ meine neue Bestimmung. CJ? Ich habe heute ein Date. Schon wieder? Ich wusste immer, wann meine Kleine mich braucht. Wenn du fallst wie ein Statue, I'm gonna be there to catch you, put you on your feet. Moment. Das riecht doch nach meinem Jungen. Ethan, ich bin's. Bailey. Bist du das, mein Freund? Ihr könnt hier nicht einfach so auftauchen. Wir wollen unsere Enkelin sehen. Bitte. Kümmer dich schön weiter um CJ. Egal wie viele Leben nötig sind, ich werde immer für CJ da sein. Oh, hallo. Wo kommst du denn her? Es scheint, als hätte er dich ausgewählt. Manchmal kommt das anders als geplant. Aber genau diese Überraschungen sind das Beste daran. Dieser Hund hat so manches Geheimnis. Ich kenne nicht alle Antworten. Aber ich weiß, am Ende landen wir da, wo wir hingehörten. Like a drum, my heart never stops beating for you. Ich kenne mich auf, meinzung. Untertitelung des ZDF, 2020